Geschichten erfahren, wie wir lesen, wie wir Heilung erfahren können. 那有2种方法，让我们帮助我们说如何在读经的当中，读这些医治的故事当中，自己也能够获得医治。Das eine ist, die Geschichte zu meditieren, uns selber darin wiederzufinden und uns mit dem, was wir entdeckt haben, in die Begegnung mit Jesus halten, im Gebet. 那第一个就是说，你透过去默想这个经文，然后你跟这个经文对话。那透过你在默想跟经文对话当中，你再去回想说这个经文里面有哪一些是跟你自己的状况相像的，然后在里面呢，就透过这样子耶稣的医治的步骤、耶稣的医治方法得到医治。Der zweite Weg ist eben, das Lied, das Abendmahl, da geschieht leibhaft an uns, was damals geschehen ist. 那么第2种方法就是说，透过圣餐，也就是圣体圣事，然后因为圣餐跟圣体圣事是一个我们用肉体直接去实行的一个礼仪。那透过这样一个礼仪当中，神父等下会解释这个方法。那透过这个礼仪当中的一些步骤，也会让我们可以做这个医治。Die Heilungsgeschichten können wir mit 4 Fragen anschauen. 那么当我们去看耶稣医治故事的时候，我们可以用4个问题来问自己。Die erste, wie wird die Krankheit beschrieben und wie weit ist die Krankheit ein Bild für mich selber? 那第一个就是说，到底耶稣医治的这个病，这个病的本身是怎么样的病？圣经里面是怎么描述的？那么这些病的性质跟我个人内在有什么样的相同的地方？ Es sind körperliche Krankheiten, die beschrieben werden, aber es ist insofern ein Bild für uns. Zum Beispiel, keiner von uns gelähmt, aber Lähmung ist doch ein Bild, das Angst mich blockiert, das Angst mich hemmt. 那其实，在圣经里面描述的医治故事，可能都是肉体上面的这些疾病，但是这肉体上面的疾病其实也是一个图像，象征我们内在有一些相同性质的一些内在的疾病。例如说，耶稣医治一个麻痹的人，都不能动的人。那所谓的麻痹跟不能动，有可能，例如说我们每个人内在有时候会被恐惧所捆绑，给恐惧让我们所动弹不得，那就象征着说我们有这样子一种麻痹的一个疾病。Die zweite Frage ist, wie wird die Heilung genau beschrieben? Wie sind die therapeutischen Schritte Jesu? 然后第2个问题就是你去问自己或看圣经，问说，那这一个耶稣的这个医治的步骤是什么？那他这个医治的医治的过程是怎么产生的？这个步骤是什么？ Die dritte Frage, wie könnten diese Schritte Jesu an mir Heilung bewirken? Wie könnte die alte Geschichte für mich heilsam werden? 然后第3个就是说，当我们去把1跟2做完这个步骤之后，第3个就是说，你就问自己说，那么耶稣的这些步骤，然后是怎么样用这个步骤对照在他医治我内心有类似这样的疾病的状况，有内在疾病的状况，耶稣是用什么样的方式来医治我？ Die dritte Frage wäre, wie weit sind diese therapeutischen Schritte Jesu für uns, für unsere Seelsorge, für unsere Therapie, für das ärztliche Verhalten ein guter Weg, wie wir andere Menschen heilen können. 好，刚刚第3个步骤针对的是读经者自己，那么第4个步骤就是针对你，如果是一个心灵陪伴者，或者是心理咨商者、心理关顾者的时候，你就问自己，耶稣的这些医治的步骤，跟陪伴这个有心理疾病的这个图像的这个人的时候，那怎么帮助你在陪伴别人？怎么帮助你在做心理关顾的这件工作上？ Aber diesen dritten Schritt möchte ich diesmal nicht besonders betonen. 那么神父他这个第4个就是陪伴，当自己是心理关顾者的这个面向，因为神父之前在演讲几年前演讲曾经讲过，所以神父就这一次不用这个角度来解释。 Und in diesem Sinn möchte ich die erste Geschichte anschauen, Markus 1, 40 Freunde. 那好，那就是用这4个步骤那神父要帮助我们来带领我们直接来做这个练习。然后第一个就是我们看到马可福音。马可福音第1章。 好，马可福音第1章第1节。好，马可福音第1章第40节。马可福音第1章第40节。好，然后
有一次，一个患麻风病的人来到耶稣面前，那跪下来央求说：“只要你肯，一定能使我洁净。”耶稣动了慈心，就伸头摸他，说：“我肯，你洁净了吧。”那人的麻风立刻消失，他就洁净了。Keiner von uns ist aussätzlich im körperlichen Sinn, keiner von uns hat Lepra. 那在我们当中呢，的确已经没有麻风病患者，那我们自己也不是麻风病的人。Aber aussätzlich ist ein Bild für einen Menschen, der sich nicht wohlfühlt in seiner Haut. 那但是麻风病，因为它是一种皮肤的疾病，所以它就象征着就是它那个图像，就是说有人呢，他的皮肤有疾病，然后他没有办法觉得自己很不舒服。那麻风病人就是这种皮肤有疾病的人。Das Bild für einen Menschen, der sich selber nicht annehmen kann. 那它可以带给我们一个图像，就是说，有一些人，他的内在是无法接纳他自己的。Und insofern kann sich jeder darin wiederfinden, denn jeder von uns hat Bereiche, wo er sich selber nicht gut annehmen 那 kann. 就这个角度来看的话，我们每一个人内在都有一些部分是这个状况的，我们都有一些部分是自己无法接纳的。Damals mussten die Aussätzigen in getrennten Wohnungen leben. 那在当时呢，这一些麻风病的人，他是必须被隔离住在别的地方的。Das ist auch ein Bild für uns. 那这其实也对我们来讲也是一个图像。Denn wer sich selbst nicht annehmen kann, der hat auch das Gefühl, alle anderen nehmen ihn nicht an. 那因为通常一个无法接纳自己的人，他就会一直觉得别人也无法接纳他，别人也会拒绝他。Interpretieren jedes Wort, jeden Blick des anderen als Ablehnung. 那他会每次都用负面的方式去解释别人的话语，认为别人的每一个话语都是拒绝他的。Wenn ich das Gefühl habe, alle anderen lehnen mich ab, dann fühle ich mich isoliert, dann bin ich gleichsam in getrennten Wohnungen. 那么你如果是这样一直觉得别人的所有的言行都是在拒绝你的话，你其实就会变成是好像自己把自己跟别人隔离起来，你好像一个麻风病人被隔离在这个整个群体人际关系的外面。Dieser Aussätzige spürt seine Ohnmacht, er kann sich selber nicht helfen. 那这样的一个无法接纳自己的麻风病人呢，他就觉得很无助，然后来到耶稣的面前。Und kommt zu Jesus, fällt auf die Knie und sagt, wenn du willst, kannst du mich reinmachen. 那他来到耶稣的面前呢，就跪下来请求耶稣说：“只要你肯，一定能使我洁净。” In dieser Bitte ist einmal das Vertrauen, er hat Vertrauen zu Jesus, dass er ihn heilen kann. 那这样的一个图像，一方面是在说呢，他很相信耶稣，他很信任耶稣，他信任耶稣一定可以医治他。Aber in diesen Worten steckt auch die Gefahr, er will gleichsam Jesus die Verantwortung geben, mach du mal, dass ich gesund werde. 但是另外一方面，这也是一句不太负责任的话，他把所有自己能不能痊愈，全部把责任推在耶稣的身上。他说：“只要你肯，我就能洁净，所以我能不能洁净是你的问题。” Das ist ja auch manchmal die Haltung, mit der manche zum Therapeuten, zum Arzt gehen, reparier du mich mal, mach du mal mich gesund. 所以有时候有些人当他去找心理陪伴者或者是关顾这个心理关顾者的时候，他们也是这样的态度，就是觉得说啊，我有问题我来找你，那解决我的问题是你的责任。Aber Jesus ist nicht der Zauberer, der schnell die Symptome wegzaubert. 但是耶稣他不是一个魔术师，他不会用这种变魔术的方式让这个人的问题马上不见。Sondern die Heilung geschieht immer in der Begegnung. Die Begegnung bedeutet, dass ich mir selber begegne und die Begegnung verwandelt mich. 那么，但是你就会发现，在耶稣医治故事里面，耶稣都是用相遇，真的跟这个人的相遇来医治这个人。那想要跟耶稣相遇，其实你就必须跟自己相遇。所以耶稣是用相遇的方式来做医治的。Und Jesus heilt nun in 4 Schritten. 那在这里，我们就进入到第二个刚神父讲的阶段，就是你问说，耶稣是用怎么样的方法步骤？那这边就有4个步骤。Der erste Schritt, Jesus hat Mitleid. 第一个步骤是耶稣呢就动了慈心，那耶稣同情他，怜悯他。Also wenn ich mich als jemand, der sich selber nicht annehmen kann, Jesus hinhalte, habe ich Vertrauen. Er fühlt mit mir, er fühlt sich hinein, er versteht mich. 那我们也可以这样看，当我们读这段经文的时候，你把你自己无法接纳自己的部分，在祈祷中、默想中摆在耶稣的面前，你就可以相信耶稣一定会跟你
Jesus streckt die Hand aus. 那接下来，耶稣把手伸出来。Oft sind wir gar nicht in Beziehung, wir leiden an unserer Unfähigkeit, uns selber anzunehmen, aber wir spüren uns selber nicht, für das eigene Problem nicht. 那有时候呢，我们经常根本不了解我们自己的问题，不是真正的了解我们自己问题，我们自己根本无法接触到我们自己内心。我们常常只是感觉到表面上这些痛苦，感觉到表面这些你的状况，但是你事实上没有办法真的没有去了解这个状况的问题在哪里，你没有接触到你自己的内心。Jesus nimmt mit mir Beziehung auf, damit ich mit mir selber in Beziehung komme. 所以耶稣就伸手来跟我们自己建立关系，同时呢，这个图像也象征着让我们也能够伸手跟自己建立关系，去了解自己的内心，触摸到自己的内心。Dritter Schritt, Jesus berührt den Aussätzigen. 那第三个步骤是耶稣摸他。Das ist wichtig. Wir sind oft in der Berührung mit uns, wir getrennt von uns selber. 那有时候我们其实是跟我们自己的内在是隔离的，因为我们不愿意去了解我们内在的问题在哪里，我们触摸不到自己的内在。Jesus berührt uns, damit wir mit uns selber in Berührung kommen. 那耶稣呢？你就想象耶稣伸手触摸我们，那让我们可以触摸到我们自己的内心。Ich erlebe viele, die jammern, dass sie sich selber nicht annehmen können. 神父自己也接触过、辅导过很多人，他们就说他们不能接纳自己的哪些部分。Aber sie spüren gar nicht, was die eigentliche Ursache ist. 但是他们都没有去想，或者是接触到自己内心，问自己说，到底你不能接纳的原因是什么？到底你不能接纳的部分是什么？ Oft ist die Ursache, dass sie so große Bilder von sich selber haben und diese Bilder stimmen nicht überein mit ihrer Realität. 那很长的一个原因，你无法接纳自己，就是因为我们给自己一个过高的图像，给自己一个错误的图像，认为你自己是那个样子，但是这个图像并不符合你真实的自己，所以当这个中间产生落差的时候，你就无法接纳。 Sie sind also nur in Berührung mit ihren großen Bildern, aber sie sind nicht in Berührung mit sich selber, in ihrer eigenen Durchschnittlichkeit. 那通常呢，我们呢觉得我们有去接触到那个自己所谓的过高的自大的这个图像，但是我们没有接触到自己内在真正的这个图像，所以我们根本就是没有接触到自己，没有触摸到自己，触摸到的是错误的这个。Das ist ein wichtiger Schritt der Heilung, mit mir in Berührung kommen, mit meiner Realität, so wie sie ist. 所以，这个耶稣的这个触摸的动作，你可以想象说，你也是让你触摸到你真正的那个自己，真实的自己，那个平庸的自己。Der dritte Schritt ist dann, Jesus sagt, ich will es, sei du rein. 那第四个步骤是，耶稣说：“我肯，你洁净了吧。” Das heißt, Jesus sagt, ich nehme dich ganz und gar an, so wie du bist. 那这句话意思就是说，耶稣说：“我可以接纳你，我可以完全的接纳你，就像你现在的这个样子。” Aber jetzt ist auch deine Aufgabe, Ja zu sagen zu dir selber. 那耶稣同时也跟我们说，接下来就是你自己的任务，你必须学习接纳你自己。Aber manchmal sind die sich selber nicht annehmen können, unersättlich. Sie wollen immer noch mehr Annahme von anderen, noch mehr Zuwendung. Weil nur die anderen können mir helfen. 那有些那些不能够接纳自己的人，他就会有一种倾向，一直呢希望从别人那里得到更多的接纳，希望别人给他更多的关怀，但是他从来都不想说他要先接纳他自己。Also wenn wir sagen, wie kann heute für mich Heilung geschehen, einmal dieses, dass ich mir das vorstelle und Jesus sagt, wenn ich nehme dich an, jetzt sag auch du Ja zu dir. 那么，所以我们在读这段经文，怎么样去想象自己可以受到耶稣的医治？就是我们可以想象说，耶稣告诉我们说，我可以接纳你，完完全全可以接纳你。那现在你要学习接纳你自己。Wir können zum Beispiel den ganzen Tag mit diesem Wort leben, ich will es, sei du rein. 那例如，我们可以一整天都让自己在内心默想这句话：我肯，你洁净了吧。Hoffen, dass dieses Wort langsam unsere Unfähigkeit, uns selber anzunehmen, auflöst. 那么，让我们一直在让这句话一直深入我们的内心，让我们慢慢可以去解决掉，或者是让这种无法自我接纳的这种倾向呢，能够慢慢消失。Der zweite Ort der Heilung ist, wie vorhin sagte, die Eucharistie-Feier, das Abendmahl. 好，那前面神父说用两种方式来透过经文来做这种疗愈，让经文疗愈我们。第一个就是透过刚刚神父讲的默想。
那第二个呢是透过圣体圣事，也就是圣餐。Zahlen wir nicht nur dieses Wort, ich will es seit nur rein, sondern Jesus tritt ja ein in uns, wir werden eins mit ihm im Essen, im Trinken und Leib und Blut. 那在圣餐的时候呢，我们可以让自己想象说，我们就是听到耶稣呢，不只是听到耶稣那句话说“我肯你洁净了吧”，而是当我们在接受圣体，在喝这个圣血，就是喝这个葡萄汁的时候，让我们也可以想象耶稣的整个接纳，就是进入到我们的内在，跟我们合一，让我们可以接纳自己。Also in der Kommunion werden wir ganz eins mit Jesus, da nimmt er uns ja ganz und gar an. 也就是在我们守圣餐、做圣体圣事的时候，在这个领圣体的时候，我们就是整个跟耶稣基督合一，然后受到他的接纳。Aber zugleich ist ein Impuls, jetzt sei auch du einverstanden mit dir selber und sag Ja zu dir. 那同时，这样子让我们感受到内在从这样的一个实际的肉体的感受到说受到跟耶稣的合一之外，这也是给我们的一个帮助，就是促使我们也可以去接纳我们自己。Die zweite kurze Geschichte, die ich anschauen möchte, ist Markus 3, 1-6. 好，那第二个神父要带我们看的另外一段经文呢，是在马可福音第3章第1节到第6节。马可福音第3章第1节到第6节。好，马可福音第3章第1节到第6节，你们如果有那个圣经也可以拿起来看，或者是手机也可以。那我会念这一段经文，叫做治好手枯的人，手枯萎的人，就是怎么样？枯萎就是像说不能动，或者是整个萎缩的那个人。耶稣又进了会堂，那里有个人，一只手是萎缩的。当时有好些人密切地监视耶稣，看他是否会在安息日医治这个人，好找借口控告他。耶稣对那一只手萎缩的人说：“起来，站在中间。”然后问众人，在安息日应该行善还是作恶，救人还是害人？他们都不吭声。耶稣生气地看着四周这些人，为他们的心刚硬而感到极其难过。他对那人说：“把手伸出来。”那人一伸手，手就立刻复原了。法利赛人离开后，立刻派希律党的人策划怎样除掉耶稣。Die Frage, was sagt dieser Mann mit der verdorrten Hand über uns aus? Keiner hat jetzt bei uns die körperlich verdorrte Hand. 那第一个问题就是看这段经文，就会问自己说，这样的一个手萎缩的人，对我们的心里面，对我们的心灵是怎么样的图像？我们现在在座都没有人是手有萎缩的。Man kann sagen, es ist ein Mann, der die Hand zurückgezogen hat, der sich die Finger nicht verbrennen will und der deswegen lieber in seiner Zuschauerrolle bleibt. 那我们可以这样想，因为手是象征的行动力。那手萎缩就是说，有一个人他不敢行动，那么他不敢去冒险，所以他宁可让自己成为一个旁观者，他也不愿意去行动。Oder ein Bild für einen Mann, der sich total angepasst hat und keinen Mut hat, das Leben selber in die Hand zu nehmen. 或者有些人他就是不敢自己掌握自己的生命，而是不断的迁就别人，不断的活在别人的想法里面，不断的迁就别人，然后随波逐流这样，那他都不敢掌握自己的生命。Und diese Geschichte zeigt, die Krankheit hat offensichtlich auch mit seinem Umfeld zu tun. Da gibt es die Pharisäer, die nur auf die Norm achten. 那么我们也知道说，从这个故事我们就看到说，其实我们的心理状况或者这些疾病，其实跟周遭有很大的关联。在这个故事里面，这个周遭有很多不同的人。那像法利赛人，他们是一直守着律法的，坚守律法的。Man könnte sagen, er hat leider die Zuschauerrolle, hat sich angepasst, weil er Angst hat vor dem Urteil der Pharisäer, dem Urteil der Moralisten oder wer auch immer, der Pfarrer. 那么我们也可以想象说，有些人他不断的迁就自己的活着，不敢掌握自己的生命，他就是因为怕别人周遭人给他的眼光，例如说像法利赛人这样的，用道德的方式给他谴责，或者他就一直迁就着这些每个人不同的道德标准、不同的期待，那就像这样的状况。Und hier geschieht die Heilung auch wieder in 4 Schritten, aber nicht nur die Heilung des Mannes, sondern auch die Konfrontation mit den anderen. 那么这样一个医治的故事的第二个步骤
骤，就是问说耶稣是用怎么样方法医治这个人？那这个医治的步骤在这里也是有4个，但是呢，这医治的步骤很有趣，是它不只是针对个人，而是也跟周遭的环境有互动。Der erste Schritt, Jesus sagt, stell dich in die Mitte. 那第一个步骤是耶稣告诉这个人说，起来，站到中间来。Das heißt, du musst dich im Leben stellen, du kannst dich unter Zuschauer bleiben. 那也就是说，耶稣跟他说，你必须自己面对你的生命，你不要再一直当一个旁观者。Du musst dich in die Mitte stellen. Das kann Verschiedenes bedeuten, du musst in deiner eigenen Mitte sein. 那再来是站到中间，那中间有很多意涵。第一个是说，你必须能找到你自己内在的定位，你自己内在的中心。Aber in die Mitte stellen heißt auch, ja, dich vor den anderen hinstellen, du musst dich auseinandersetzen mit den anderen Menschen. 那第二个是说，你必须站到大家的中间来，你不一定是要跟大家不一定是要跟别人争辩或吵架。Und dann ist der zweite Schritt, dass Jesus die Pharisäer erstmal ins Auge nimmt. 那第3个步骤呢，是耶稣先去跟法利赛人对话，然后耶稣就是问那个法利赛人。Und die Pharisäer, die beobachten ihn ja genau, ob er am Sabbat heilt, ob er die Normen alle erfüllt. 那当时呢，因为法利赛人就在旁边故意看着耶稣，监视他，看看呢他有没有在安息日治病，然后违反了律法。Am Sabbat war nur erlaubt, den Todesgefahr zu heilen. 因为当时的犹太人法律是规定的，在安息日只能够救那个生命有即时危险的这个人。Und Jesus entmachtet gleichsam die Pharisäer, indem er eine Frage stellt. 那其实耶稣呢，就用一个很聪明的问题，去让这些法利赛人呢，能够就是消除这个法利赛人那种尖锐的这种质疑。Die Frage stellen ist ja die gute Weise, dem anderen die Macht zu nehmen. 那这就是说，你用一个好的方式、聪明的方式，让别人没有办法用这种控制，用他们的那种暴力来控制你。Die Frage ist sehr radikal. 那但是这个问题呢，也是非常的极端的。Was ist am Sabbat erlaubt? Gutes zu tun oder Böses? 那耶稣就先问他们说，在安息日呢，应该要做好事还是做坏事？ Ein Leben zu retten oder es zu vernichten? 那到底是应该救人，还是去害别人，让别人无法生存下去？ Das will damit sagen, nur auf die Normen achten heißt Böses tun und Leben vernichten. 那这其实耶稣也是暗示说，如果你们只是紧抓着这些规范，紧抓着这些律法，你们其实就是作恶，其实就是在害人。 Aber die Pharisäer lassen sich nicht in Frage stellen, sie lassen sich nicht verurteilen, verunsichern. 那么，但是法利赛人呢？那法利赛人呢？他们没有回答，也没有让耶稣就是软化他们的心，或者让他们也没有因为耶稣的话而觉得非常的不肯定、不确定。那法利赛人只是没说话。 Sie stellen sich auch nicht der Realität, sondern sie verstecken sich hinter ihren Normen. 那他们都不说话，也不辩解，他们只是就这样子不吭声，就是自己不吭声，然后偷偷的藏在他们的那个坚守的律法后面，就是隐藏起来。 Ich würde sagen, es sind andere Formen anzupassen, man versteckt sich hinter Normen. 那在这里，我们就看到有一些人，他的行为方式也是这样，他们不敢真的讲出他们意见，他们把他们自己呢隐藏在很多的规范、很多的律法、很多的道德教导后面。 Das sind zwei Typen von angepassten Menschen. Der eine, der Zuschauer bleibt, der sich zurückzieht, und der andere, der sich hinter Normen versteckt. 那在这里，我们看到两种迁就别人，或者是这个隐藏自己、没有活出自己的人的两种模式。一个就是那个守枯萎的、萎缩的，他不敢做事，他迁就别人，所以他变成是一个不断的在随波逐流，然后活在别人的想法中。那另外一个像法利赛人，他把自己呢隐藏在教导的后面、道德的后面、律法的后面，那也是一种迁就。 Aber die Pharisäer schweigen, sie stellen sich nicht, das ist ein böses Schweigen, sie stellen sich nicht. 那么在这里，法利赛人的反应就是他不吭声。其实这是一个非常负面的，有点这个攻击性的一种邪恶的一种不吭声，邪恶的一种沉默。 Und sie verstecken sich auch hinter nicht nur ihren Namen, sondern auch hinter ihrer Masse, hinter ihrer Gruppe. 那所以他们不只是躲在自己的教条或者是道德教条后面，而是他们也躲在他们自己的群体
dritte Schritt. 那第三个医治的步骤。Jesus perfekte jedes Gruppe und Jesus schaut jeden Einzelnen an. 那虽然这些人他们自己每个人都躲在他的群体的后面，但是耶稣在这里就是用很生气的眼光看着他们每一个人，你可以想象这个场景，就是这样子看着他们每一个人。Er schaut ihn an, voll Zorn und voll Trauer. 那耶稣是带着两种情绪去看他们这些人，那一方面是非常的生气，那第二个是非常的难过。Das ist eine interessante Mischung. 那这是一个非常有趣的一种情绪上的混合。Zorn heißt nicht, er schreit sie an. 那但是耶稣的生气并不是用那种一直跟他们大吼大叫、怒骂来表现出来。Und Zorn ist die Kraft, ihm keine Macht zu geben, sagt er, bist du mit einer Härte, mit einer Herzenshärte. 那耶稣是把他的愤怒用另外一种方式转变成另外一种方式，就我们昨天讲的，他转变成一种力量，让自己能够勇敢的跟这些法利赛人隔绝开来，就是说你们好，你们心里刚硬，你们就留在你们心里刚硬之中。Also ich und ich tue trotzdem das, was für mich stimmig ist. 但是呢，我还是要坚持我自己去做认为我自己认为对的事情，所以他就用这种生气的力量，让自己勇敢的跟法利赛人做一个隔绝。Also Zorn schafft Distanz und Freiheit. 所以这样的一个生气，耶稣就把它转变成第一个是一种距离，让自己不要受到他们的干扰；第二个呢，就是让自己可以完全的自由去做决定。Die zweite Haltung ist Trauer. 那第二个耶稣的情绪就是很难过。Im Griechischen heißt es Fußball, das heißt mitfühlen, mitleiden. 那在这里，希腊文的这个难过的字呢，它的意思是说，就是在场牧师或者是在场牧师如果自己读过希腊文，他就是可以听得懂哈。反正他用一个希腊文的意思，他讲的就是这个希腊文的意思就是在这里的难过，他是用一个希腊文的字，那这个字的意思，它代表就是说我完全的理解你们的感觉。Könnte sagen, Jesus steht auf eigenen Füßen und zugleich streckt er die Hand der Versöhnung aus, er möchte jeden Einzelnen noch einladen, er fühlt mit ihm, aber er möchte, er hofft, dass jeder sich wandelt. 那么也就是说，耶稣是用了解他们的感受，了解他们内在也有他们的痛苦的这种角度，去伸出他的友谊之手，伸出他的和解之手。那所以他这个难过在这里所代表的是说，他也愿意跟他们和解，那他也愿意去跟他们和好，那也了解他们心里的难过，所以在这里耶稣才会有这个难过的情绪。Also Jesus vermag die Pharisäer auch nicht zu heilen. Die Heilung der Pharisäer gelingt nicht. 那但是呢，耶稣用这样的一个方式，并没有真的得到法利赛人和善的回应，他没有办法去医治这些法利赛人的刚硬。Aber er nimmt den Pharisäern die Macht, sodass dieser angepasste Mensch dann geheilt werden kann. 那但是耶稣用这样的方式，让这些法利赛人的那些对想要辖制他的力量呢，可以得以解脱。耶稣没有被这些法利赛人想要控制他的这些力量所控制，而是耶稣用他的生气，用他的难过，然后让自己可以进一步等一下去医治这一个手污染的人。Dann ist der dritte Schritt, er sagt jetzt dem Mann mit der vertrauten Hand, streck deine Hand aus. 然后第四个医治的步骤是，耶稣直接就面对这个手枯萎的人、手萎缩的人说呢，把手伸出来。Wenn wir Eucharistie zur Kommunion gehen, können wir in der Hostie gleichsam hören, streck deine Hand aus, pack dein Leben selber an, gestalte es selber. 那同样的，我们在圣体圣事圣餐的时候，当我们用手去领受那个圣体、领受这个饼的时候，我们也可以去想象耶稣就对我们说这句话：说把手伸出来，然后用你的手去掌握你的生命，去打造你的生命。Schau nicht auf die bewerten, die beurteilen, die verurteilen, die sich in der Laune verstricken. 那耶稣也同时是跟我们说，不要去看周遭那些想要批判你的人，想要说你闲话的人，想要对你有成见的人，然后你就是要勇敢的去掌握你自己的生命。
Gut, die dritte Heilsgeschichte möchte ich anschauen, Johannes 5, 1 bis 那第三个医治的故事呢？陈传让我们看约翰福音第5章。约翰福音第5章第2节到第9节。约翰福音第5章第2节到第9节。那这里是耶稣在毕士大池边治病。第2节，耶路撒冷靠近羊门的地方有一个水池，希伯来话叫毕士大。池边有5条走廊，里面躺着瞎眼的、瘸腿的、瘫痪的等许多病人，他们都在等候天使搅动池水，因为有传说水动时第一个下去的，无论患什么病都会痊愈。那里有一个人病了38年，耶稣看他躺着，知道他病了很久，就问他：“你想痊愈吗？”那个人回答说：“先生，水动的时候没有人把我放进池子里，我要下去的时候，别人总是先我一步。”耶稣对他说：“起来，拿起你的褥子走吧。” Sind die Arten von Kranken, die da liegen? 那在这个毕士大池的旁边呢，躺着4种病人。Gelähmte, das heißt, die sind blockiert durch Angst, die sind gehemmt. 那瘫痪的，你可以想象说，就是有一些人呢，或者我们自己被恐惧所弄得动弹不得，不敢行动，这样瘫痪。Blinde, das heißt, wir haben blinde Flecken, wir trauen uns nicht, die eigene Wahrheit anzuschauen. 那瞎眼的可以象征我们的内在，我们不敢看到自己内在的错误，不敢看到自己内在的这个缺点。Verkrüppelte, das heißt, wir können uns nicht annehmen, weil wir nicht körperlich so gewachsen sind, wie wir sein möchten. 那瘸腿的可以象征着我们没有办法接纳自己，因为瘸腿就是你身上有这个缺陷，那你觉得这个缺陷让你没有办法接纳自己。Oder weil unsere Seele nicht stabil genug ist. 或者我们觉得自己内在的灵魂或心灵有缺陷，不够稳定，所以你没有办法接纳自己。Und da ist einer, der seit 38 Jahren krank ist. 那第4个是有一个在那里躺了38年的病人。Die Zahlen bei Johannes haben immer eine symbolische Bedeutung. 那在约翰福音里面的这个数字，它都有很特别的象征意涵。Johannes bezieht sich hier auf den Auszug der Israeliten aus Ägypten. 那在这里38呢，是约翰用来象征这个以色列人出埃及这件事情。Die sind 40 Jahre durch die Wüste gewandert zum gelobten Land. 那我们都知道以色列人呢，他在那个旷野中流浪了40年，一直流浪了40年之后才到那个上帝应许的迦南地。Aber eigentlich waren sie nach 2 Jahren schon am Ziel. 但事实上呢，以色列人只走了2年，他们就已经到了迦南地的边缘了。Doch weil sie gegen Gott rebelliert haben, mussten sie noch 38 Jahre durch die Wüste wandern, bis alle waffenfähigen Männer gestorben waren. 那因为呢，他们走到迦南地的边缘的时候，那些以色列人就开始在那边一直埋怨、一直抱怨上帝，所以上帝就惩罚他们说呢：你们不能现在进去迦南地，你们还要再继续在旷野当中流浪38年，直到所有有能力拿武器的这些男人都死光为止。就是直到所有能够拿武器的男人都死光为止，你们才能进迦南地。Das ist ein Mann, der keine Waffen mehr hat, der sich nicht abgrenzen kann. 那在这里38，它就象征着说，这一个人呢，就是一个没有办法有自卫能力的人，在心理上没有自卫能力的人，他没有办法好好的去辨识人我的关系，他在别人跟自己之间，他没有办法划清，说谁是别人，谁是自己。In der Psychologie nennt man das die konkurrente Persönlichkeit. 那在心理学上呢，是讲这个是 confluence 的这种人格特质，就是有些人他是一种融合性的人格特质，他分别不出来你我之间的关联。Also der übernimmt alle Gefühle seiner Umgebung, er kann sich nicht abgrenzen. 他对于周遭所发生的这些所有的影响，或者别人的情绪等等这些，他都没有办法有界限，他会把它全部抓到自己身上来，或者引申到自己身上。Diesen Kranken heilt Jesus nun in 4 Schritten. Also konfluente Persönlichkeit heißt, ich deute, wenn 2 miteinander sprechen, habe ich sofort die Angst, die sprechen über mich. Wenn 2 lachen, die lachen über mich. Wenn jemand traurig ist, dann habe ich sofort die Angst, ich habe was verkehrt gesagt.
那这种融合性的人格哦，我们每个人或多或少会有，就是他就是这样的人，就是如果旁边有两个人在说话，他马上心里想说，这两个人是不是说我坏话？那旁边有人在笑，他可能就马上觉得，他们是在笑我，或者别人很悲伤的时候，他就马上把这个悲伤放到自己的这个想到自己身上说，是不是我哪里做错了，让他难过？ Diesen Mann heilt Jesus in 4 Schritten. 那这样一个融合性人格的人呢，耶稣是用4个步骤来医治他。Erster Schritt, er sieht ihn an. 第一个步骤是耶稣呢看着这个人。Er gibt ihm Ansehen, Wertschätzung. 那这个看的这个字在德文里面，它是用 ansehen， 就是仔细的看、认真的看。那同时 ansehen 它还有另外一个意义，就是尊重的意思，也就是耶稣尊重这个人。 Zweitens, er versteht ihn, er kennt seine tiefe Ursache. 那第二个是耶稣知道他、了解他，也就是他知道他内在的需要。 Der dritte Schritt, er fragt ihn, willst du gesund werden? 那第3个步骤是耶稣问他说：“你想痊愈吗？” Wir denken, jeder will gesund werden. 那我们可能会说，大家当然都想痊愈啊。 Aber manchmal hat die Krankheit auch Vorteile, wir müssen keine Verantwortung übernehmen. 但是事实上呢，有些人他是不见得想痊愈的，因为呢，疾病会带来一种附带的利益，他可能就不必负担自己的责任，所以耶稣问他这个问题。 Die Psychologie spricht von sekundärem Lustgewinn. 所以在心理学上，对于疾病，这个病人的一种心态，有一种理论，就是讲的是附带的利益 ，secondary 的病就是附带的利益。有些人生病，它会带来一些附带的好处。 In dieser Frage will Jesus auf jeden Fall den Willen des Kranken stärken. Willst du wirklich, du musst auch selber wollen. 那所以耶稣用这个问题，你想痊愈吗？就是想要增加这个病人的一个意志力，就是让这个病人有意志说，我是自己想要好起来。 Aber auf diese Frage antwortet der Kranke sehr ausweichend. 那但是呢，面对耶稣这个问题，这个病人并没有直接回答，而是呢，顾左右而言他，就转移很多的这个他的回答不是针对问题。 Ich habe keinen Menschen, der mich versteht, der mir zuhört, keine Zeit für mich. 那这个病人的一个回答，就像把它解释到现代的方式，就是说，这病人会讲说，没有人都大家都不了解我啦，当然没有人倾听我的内心啦，没有人帮助我啦，没有人关心我啊，就用抱怨的方式。 Alle anderen haben es besser, ich bin zu kurz gekommen, ich bin zu langsam. 那他也继续说别人都比我好，别人都得到比我多，我的动作太慢了。 Auf dieses Jammern hin antwortet Jesus jetzt nicht mitleidvoll, ja, aber ich weiß schon. 那面对这个病人的这些抱怨耶稣并没有说用同情又同情他说对啊，你好可怜了，这个可怜的人。耶稣并不是用这种态度， sondern er antwortet sehr konfrontierend. Steh auf, nimm dein Bett und geh. 而是耶稣用一种非常直接面对他，直接去怎么讲，去触动他的方式，去跟他说，去质问他的方式，然后跟他说起来，拿着你的褥子走吧。 Wir würden alle gern aufstehen, denn wir wissen, heute sind wir voller Selbstvertrauen, ohne Angst. 那当然呢，我们可以想象说，当我们每一个人都很有自信的时候，当我们每一个人都过得很好的时候，我们当然都能抬头挺胸走出去。 Aber Jesus sagt, nimm dein Bett unter den Arm, nimm deine Hemmungen, deine Schwächen, deine Blockaden, deine Unsicherheit, deine Empfindlichkeit, nimm sie unter den Arm und geh trotzdem ins Leben hinein. 但是耶稣在这里讲的说，拿起你的褥子，那褥子象征的就是说，拿起你现在身上带着你身上的缺点，带着你的弱点，带着你的这种无力感，带着你的敏感，带着你的恐惧，这些不够的地方，这些缺陷的地方，你还是可以站起来，抬头挺胸的回家去。 Wir wollen immer gern von den Symptomen unserer Krankheit geheilt werden, von Unsicherheit und Hemmungen. 那我们今天呢，经常会希望说，我们的这些内在的这些不够、内在的这些问题呢，的那个表征的这种现象跟那个病症，能够马上就得到医治。 Aber Jesus heilt den Menschen, dass der Mensch eine andere Einstellung bekommt. 但是耶稣要医治的是导致于你这些内在疾病的内在的错误的生活态度，所以你必须要转变你的生活态度。 Und das ist eine viel realistischere Heilung. 那这样子其实是一个比较实际的医治方式，它不只是治标而已，还有治本。Er sagt, nimm all deine Unsicherheiten, deine
Schwierigkeiten, nimmt sie unter den Arm und geht trotzdem deinen Weg. 那所以耶稣在这里是要告诉你说，你带着你的不安全感，你带着你的内在的这些缺陷，你带着你的内在的弱点，你还是可以站起来。Gut, das werden ein paar Beispiele von Heilungsgeschichten, da gibt es noch viel mehr. 那在这里就是神父只举到3个那个耶稣的医治的故事，那还有很多其他医治故事，我们也可以用这样的方式来阅读。Interessant ist, dass in der Bibel auch die 4 klassischen Beziehungsgeschichten sind: Vater, Tochter, Mutter, Tochter, Vater, Sohn, Mutter, Sohn. 那就是说，在圣经里面也有很多，特别在耶稣医治里面，有很多是属于我们的家庭、原生家庭的4种关系，比如说父子关系、父女关系、母子关系、母女关系。Jesus behandelt nie nur den Sohn oder die Tochter, sondern immer auch den Vater und die Mutter. 那耶稣在医治这些家庭关系的时候，你就发现，耶稣不只是在医治这个儿子或医治女儿，而是耶稣同时也要医治这个父母。Aber Jesus gibt keine Schuldgefühle, der Vater ist schuld, die Mutter ist schuld. 但是耶稣呢，他不会不是给父母这些自责，说啊，你的儿子或女儿生病就是因为你的关系，他没有让父母亲自理，他没有去责备父母。Und er löst einfach die Verwicklungen aus. 而是呢，他把这个纠缠在这个小孩跟父母之间的关系呢，把它理清了。Also man könnte sagen, Jesus war der erste Familientherapeut. 所以从耶稣医治这个小孩子，耶稣医治小孩子，就是医治故事里面有很多是父母亲带着小孩子来求耶稣医治的。那在这种故事里面，我们就看到说，耶稣是最早的家庭治疗师。Und eine andere Weise, psychologische Auslegung, die Auslegung der Gleichnisse. 然后另外一个方面，神父要带大家看的另外一个面向呢，来看这个深层心理学，就是从的读经方式，就是从耶稣的比喻。Die historisch-kritische Methode hat denn die heilende Bedeutung der Gleichnisse nicht erkannt. 那这个很可惜的是，历史批判法的解经方式呢，他们没有去看到耶稣比喻里面的这种医治的力量、医治的图像。Für die historische Methode sind die Gleichnisse nur eine Lehre Jesu und gleichsam würde es in einem Satz sagen, aber das Gleichnis ist so eine Erklärung für Menschen, die es nicht sofort verstehen. 那么，对于历史批判法的解经学家呢，他们是把耶稣的比喻只是看成说是耶稣的教训、耶稣的教导而已。那只是看成说有一些但是甚至说里面的这些教导有一些想法是好像无法理解的这样。那所以他们只是把它当成是耶稣的教导。Aber damit ist das Wesen des Gleichnisses nicht verstanden. 但这样的方式并没有了解到耶稣比喻的本质。Durch die Gleichnisse will Jesus einmal unsere Gefühle verwandeln. 那第一个，其实这个耶稣讲比喻的本质呢，一方面是想要转化我们内在的情绪。Und er will unser eigenes Selbstbild verwandeln und unser Gottesbild verwandeln. 然后第二个是耶稣要透过比喻来转变我们内在错误的自我图像，以及错误的对上帝、对天主的图像。Oft werden wir krank, weil wir kranke Selbstbilder, kranke Gottesbilder haben. 其实很多的人的心理的问题都是来自于你对你的自我图像是错误的，或者你对上帝、对天主的图像是错误的。In Gleichnissen gibt es immer 2 Aspekte. 那在我们读那个比喻的时候，通常我们会有2种不同的感受。Jesus fasziniert. 第一个是我们会觉得这个比喻非常吸引人，耶稣很吸引我们用比喻。Und er provoziert. 那第二个是耶稣同时呢也很挑衅我们，就是用这个比喻来刺激我们、挑战我们。Es gibt viele Gleichnisse, wo wir uns ärgern. 那有很多比喻会让我们读到一部分就觉得很生气。Dort, wo wir uns ärgern, will Jesus sagen, schau genau hin. Du ärgerst dich, weil du ein falsches Selbstbild hast und ein falsches Gottesbild. 那当我们读到那些经文让我们很生气的时候，其实就是耶稣告诉我们说，在这个地方你仔细看一下，你是不是有错误的自我图像，或者错误的上帝或天主的图像。Ich möchte nur ein paar Beispiele, nicht die Gleichnisse auslegen, sondern nur ein paar Beispiele erzählen. 那神父要讲几个例子，他没有马上讲到这个比喻。Wir kennen alle das Gleichnis von den Talenten. Okay. Gleich das Ding jetzt ganz vorlesen, nur. 好，那
因为时间关系，那时候会说他等一下他现在是要用那种说明的方式，不是要这样一段一段读的方式来讲耶稣的比喻，所以他就是用说的方式，所以不用读经文，但是那个书里面都有。Sie kennen alle das Gleichnis, der Herr gibt dem einen Talent 5, dem einen Diener 5 Talente, dem anderen 2, dem dritten 1. 好，第一个是说我们都知道有一个比喻很有名，他就是在讲3个仆人的这个比喻，那就是说有一个主人他离开家，然后他给他3个仆人，一个是5个塔冷通，天主教译成塔冷通，5个塔冷通，一个是2个，然后给1个，然后新教的圣经是译成给一个仆人5000钱，然后给一个2000。Bei der ersten gewinnen nochmal wieder zu. 那么给5000跟给拿到5000跟拿到2000的这2个仆人呢，很快就赚了1倍，然后拿回来。Und der dritte hat Angst vor dem strengen Herrn, damit er ja keinen Fehler macht, vergräbt er das Talent. 那第3个拿到1000的这个仆人呢，拿到1个塔冷通的仆人，他就因为很害怕他的主人，然后因为呢他自己很害怕犯错，所以就把这个1000呢，把这个1000或这个1个塔冷通就埋在地底下。Wir haben spontan Mitleid mit diesem